Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 furchtbare Schleifgeräusche macht, kann das auf ein Problem mit den Messern hindeuten. Diese Geräusche entstehen meist, wenn die Messer nicht richtig im Motorfeld sitzen oder wenn sie abgenutzt sind. Wenn du diesen Fehler nicht zeitnah behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden am Gerät kommen, die eine kostspielige Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Schraubendreher, eine Zange und gegebenenfalls ein neues Messer für deinen Thermomix TM31. Beginnen wir mit der Schritt-für-Schritt-Reparatur. Zuerst musst du die Thermomix TM31 sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Schraube die Abdeckung auf der Unterseite mit dem Schraubendreher ab. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Nachdem du die Abdeckung entfernt hast, kannst du das Motorfeld sehen. Hier musst du nach dem defekten Messer suchen. Um das Messer zu lokalisieren, drehe das Motorfeld vorsichtig, bis du die Klingen siehst. Jetzt musst du das Messer entfernen. Benutze die Zange, um das Messer vorsichtig herauszuziehen. Achte darauf, keine anderen Komponenten zu beschädigen. Wenn das Messer abgenutzt oder beschädigt ist, ersetze es durch das neue. Achte darauf, dass das neue Messer korrekt sitzt und fest angezogen ist. Jetzt musst du alles wieder zusammenbauen. Setze die Abdeckung wieder auf und schraube sie fest. Stelle sicher, dass alle Schrauben fest angezogen sind, aber übertreibe es nicht, um die Teile nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um sicherzustellen, dass alles funktioniert, stecke das Gerät wieder ein und teste es. Wenn die Geräusche verschwunden sind, hast du die Reparatur erfolgreich abgeschlossen. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig die Messer überprüfen und sicherstellen, dass sie richtig geschmiert sind. Vermeide es, harte Lebensmittel zu verarbeiten, die die Klingen beschädigen könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.